नमामि गंगे तव पादपङ्कजं सुरासुरैर्वन्दितो दिव्यरूपं भुक्तिं च मुक्तिं च ददासि नित्यं भावानुरूपेण सदा नरानं गंगातरङ्गरमणीयजटाकलापं गौरी निरन्तरविभूषिः त्ववामभागं नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारं वरानसीपुरपति भजवीशनाथं वागीशजुष्वदने लक्ष्मीर्यस्य च भक्षसि यस्यास्ति हृदयसंविधिः त्वं नृसिंहमहं भजे। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। भिद्यते हृदयग्रन्थि छिद्यन्ते सर्वसंशया क्षीयन्ते च अस्य कर्माणि दृष्टनेवात्मनीश्वरे। भिद्यते हृदयग्रन्थि छिद्यन्ते सर्वसंशया क्षीयन्ते च अस्य कर्माणि दृष्टनेवात्मनीश्वरे। गौड़ीय गोष्ठीपति श्री शिल भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी ठाकुर Gaudiya Goshtipati Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada sagt, dass es unsere Aufgabe ist, Sadguru zu dienen, der was ständig beschäftigt ist mit dem Dienst zum höchsten Herrn, 24 Stunden. So wir sollen so ein Paramhamsa Gurudev dienen und durch den Dienst ermöglicht es uns zu realisieren, was ist. Guru und Bhagavan, das sind beide Adoksaja Vastu. So denk nicht, dass Gurudev eine Person in der Welt ist, sondern das zählt auch zu Adoksaja Vastu. So Guru und Bhagavan beide zählen zu Adoksaja Vastu. Er hat schon mehrmals erklärt, was Adoksaja Vastu bedeutet, nach der Definition von Jiva Goswami. So Adoksaja ist das Objekt, das was Maya nicht berühren kann. Unser persönlicher Aufwand kann das nicht berühren. Unsere Ausbildung, unser Geld und so weiter, mit den Mitteln können wir alle nicht die Adoksaja Vastu erreichen. So die absolute Person, die ermöglicht uns nicht mit in unserem persönlichen Aufwand das zu erreichen. Our personal effort cannot reach up to that point. That's why Jiva Goswami was speaking. Deswegen sagt Jiva Goswami, dass all unsere materiellen Bemühungen, die kann man wegkicken, wegwerfen. Die sind nicht anwendbar auf der Adoksaja Vastu. And Radharani is predominated absolute. So ist Radharani das Objekt, die Dienerin und der höchste Herr, der Meister.
So, es gibt keinen Unterschied dazwischen. Das ist, Prabhupada hat das Wort gewählt, das ist wirklich 1:1. Übereinstimmt. Sobald der Fehler im Guru auftritt, ist das ganze Tattva oder er hat uns am Morgen gesagt, dass manchmal sagen die Leute Bhagavan, Gurudev, Ki Jai. Und sie haben ihn gefragt, ob das richtig ist. Und Babaji Maharaj hat ihnen zur Antwort gegeben, ja, das ist nicht wirklich falsch. So, weil wirklich Gurudev gleichzusetzen ist mit Bhagavan. Wir sagen das nicht in der Gaudiya Math, weil das schon die Leute nicht verstehen oder die haben ein Missverständnis. So, aber es ist kein falsches Siddhanta, wenn man das sagt. So, Gurudev ist, Bhagavan ist Ashraya Tattva. Und Gurudev ist Bhagavan und zur selben Zeit Gottgeweihter. So, wo sie Bhagavan, Sri Krishna zu Uddhav gesprochen hat, oh, sei dir sicher, dass ich Guru bin. Ich bin Guru, sagt Krishna selber zum Uddhav. So, sei dir über das sicher. So, Gurudev ist zur selben Zeit Bhagavan, Sevya Tattva und Bhagavat Tattva und Sevya Tattva. Auch Diener. Acharya Mam Vijanyat. Yat bedeutet mit Sicherheit. Acharya Mam Vijanya. So, Krishna selber kommt in der Form als Acharya. So Guru at the same time Bhagavan and Bhakta going to show us the procedure how to do bhajan these days. Guru, Bhagavan und Bhakta, die zeigen uns den Prozess in der Spiritualität. So Gurudev ist Bhagavan selber und der ganz nahe stehende Person zu Gurudev. Bhagavan ist Purna Shaktiman. So, einmal ist Prabhupada eine Frage gestellt worden. Sie fragen, oh, können wir denken, dass Gurudev Radharani ist? Dann sagt Prabhupada, ja. Und wenn du wirklich höher und höher gehst, nachher kommt das Konzept von Radharani. Und nachher kannst du sagen, ja, Gurudev ist Radharani. Das ist im Madhurya Rasa Bhajan. Whenever I look at so Prabhupada sagt selber, wenn immer er zu den Lotusfüßen von Bhaktivinoda Thakur schaut, sieht er Radharani selber. Unser derzeitiger Darshan ist verschmutzt, so wir müssen beten, ununterbrochen. Wir müssen beten und beten, speziell zum Sudarshan Chakra, dass unsere Vision, unsere Sichtweise wirklich gereinigt wird, weil wir momentan so eine verschmutzte Sichtweise haben, so wir kommen nicht vorwärts mit der Verschmutzung, so ständig haben wir ein Missverständnis und es ist uns nicht möglich, wirklich die Radharani ist Purna Shakti. Das Wort Purna bedeutet, so die meisten sind einem materiellen Konzept verfallen.
So nobody has proper concept. So nicht wirklich jeder hat da ein konkretes Konzept über die spirituelle Welt. Purna bedeutet wirklich vollkommen. So in der materiellen Welt, wenn du da, ich gebe ein Beispiel, wenn du ein Glas Milch hernimmst und nachher, wenn du das Glas von dem Ort wegnimmst, nachher ist es auch von dem Ort weg, wo du es weggenommen hast. Aber in der spirituellen Welt, da wo du was wegnimmst, da wird es deswegen nicht weniger. Counterpart. And a counterpart of Purna Vastu is also Purna. So, das ist ein wichtiges Konzept, was man verstehen muss. If at all you think the counterpart is also Purna. Because Purna, from infinity. So alles, was du nimmst von der Purna-Substanz, ist auch in Purna vollkommen. So, das ist ein wichtiges Konzept zum Verstehen. Und in der materiellen Welt ist es eben unvollständig. Und deswegen kann man das nicht anwenden auf die spirituelle Welt. Man kann ja nicht sagen, dass Gurudev keine Ahnung hat über Englisch, über Sanskrit vielleicht oder Mathematik. So die Konzepte, das ist ganz ein schlechtes Konzept, wie vergleichbar, wenn man so denkt, wie mit Kot und Urin. So Gaura-Kishore Das Babaji zum Beispiel, der hat kein, wenn du sagst, der hat kein Verständnis über Mathematik, Sanskrit und so weiter, dann ist das vollkommen falsch, weil Gaura-Kishore Das Babaji hat extreme Liebe zu Krishna und deswegen hat er die Vollkommenheit erreicht. Der Isha-Upanishad ist der Welt und dort findet man das Konzept von der Purna Vastu. So, wenn jemand wirklich Krishna erkannt hat, nachher gibt es nicht irgendwas, was noch fehlt. Wenn er wirklich Krishna aus Liebe, Krishna erlaubt dir, über ihn Bescheid zu wissen. Nachher ist dein Wissen vollkommen. So, da fehlt nichts mehr. So bei der Barmherzigkeit von Bhagavan, Krishna ist es auch nicht möglich, ihn selber zu kennen. So, wir können deswegen nicht sagen, dass wir Krishna auch kennen, vollkommen. Aber wenn du Krishna kennst, nachher kennst du wirklich alle und weißt über alles Bescheid. Da kommt nichts zu kurz. Keine Mathematik, kein Deutsch, kein Sanskrit und so weiter. So alles Wissen kommt schlussendlich von der Sandhini Shakti. Das gesamte Wissen, materielles Wissen, transzendentales Wissen, alles kommt von Sandhini Shakti. Also, da soll man kein falsches Konzept über das haben. Prabhupada sagt uns, derjenige, der was Krishna 24 Stunden dient, das ist ein wirklicher Satguru und denen sollen wir auch dienen. Wir können uns nicht niederwerfen zu einem sogenannten Betrüger oder einem Bauernfänger. Wir brauchen so einen Guru, der was wirklich zu 100% uns Glückseligkeit bringt, Manga. Nicht nur 99%, sondern zu 100%. So, man muss sich über das vollkommen sicher sein. Prabhupada sagt, manche die dienen Gurudev, aber haben keine Liebe zu anderen Vaishnavas. So, das ist ein komplett falsches Konzept von Guru Tattva.
about Harikatha, everything, and going to prove I am the only Acharya all over the Wenn world. jemand zum Beispiel sagt, oh, er ist der einzigste Acharya in der Welt und alle anderen Acharyas, das seien, dem interessiert es nicht. Er sagt, er ist der einzigste. So, das ist ein kompletter falsches Konzept. Desto mehr du deinen Dienst leistest, desto mehr wirst du selber auch demütiger. Trinada Bisonichana. People foolish, they can run like, like a blind. Dumme Leute, die laufen blind hin und her. Geführt, ein Blinder wird geführt von einem Blinden. So Prahlad Maharaj sagt im Vers im Srimad Bhagavatam. Eine blinde Person kann keine anderen blinden Personen führen. So, die Leute suchen nach sogenannter Ehre, Ruhm, Ansehen und so weiter. Das ist der Guru Darshan. Aber wirklicher Vaishnava Guru, der hat auch Liebe zu allen anderen Vaishnavas. Jiva Goswami sagt in der Sandalvas, Guru Avagyaya Datsevana Arivadena Cha. So, Jiva Goswami sagt, mit der Erlaubnis von Gurudev, ohne dass der wirkliche Guru, der Dienst zum Guru gestört wird, so, wenn du Erlaubnis eingeholt hast von Gurudev, dass du auch andere Vaishnavas dienen kannst, dann ist das perfekt. Das ist nicht, dass man da eine Unterscheidung macht. So, Vaishnava ist Guru und Guru ist Vaishnava. So, die gehören alle in die gleiche Kategorie. Guru und Vaishnava, die fallen nicht unter der Kategorie von Kaste, gewissen Klassen, das andere von dem und dem Land ist. So, Guru und Vaishnava ist für jeden zugänglich. So, jeden ist es möglich, von einem Vaishnava Barmherzigkeit zu bekommen. Nur unser Konzept ist ein falsches. Wir wissen auch zum Beispiel internationale Ärzte, die sind vielleicht von verschiedenen Ländern. Any poet, any writer, any scientist, any doctor, we cannot confine them. We cannot say. Wir können nicht sagen, dass der Arzt indischer Arzt ist oder russischer Arzt, oder, sondern sein Dienst oder seine Arbeit ist wirklich für jeden da. Ansonsten ist das ein ganz niedriges Konzept. Man kann uns nicht erlauben, wirklich Bhajan zu machen. Prabhupada sagt in dem Namen von Guru und Vaishnava, wenn du einem falschen Guru dienst, dann ist das ein großes Problem für dich. Du wirst nicht wirklich Erfolg haben und sonst kannst du sogar einen Rückschlag bekommen auch. Also du willst nicht wirklich vorwärts kommen. Wenn du im Namen von Bhajan an wirklichen Nicht-Vaishnava dienst, was gierig nach Geld, Position, Ruhm und so weiter ist, nachher wirst du keinen Erfolg haben. Aber in der materiellen Welt sind die Leute so dumm, dass sie nicht wirklich sehen, wer wahrer Vaishnava ist und dann auch dementsprechend Ehre erweisen. Die materielle Welt ist voller Falschheit, voller Falschheit, wirklicher Falschheit.
Jagadananda Premi-Varta, before Gaur Purnima. Er kann auch sprechen über das Jagadananda, von Jagadananda, das Prem Vivarta, dass er wirklich uns die Basis geben kann. Also, Babaji Maharaj selber sagt, das ist ein ganz wichtiges Buch. Ohne dem Buch kann man nicht einmal verstehen, was Bhajan ist. So, er kann über das Thema sprechen, weil es nur extrem wichtig ist, das Jagadananda Prem Vivarta. Speziell Gaudiya Devotees müssen über das Bescheid wissen. So, er wird versuchen, das zu besprechen. Prabhupada sagt, die ganze Welt ist voller Falschheit. That kind of sadhu not going to get any honor. Those who are not going to misguide you, that kind of sadhu at present not going to get any honor in this society. This kind of situation. People are not going to stop thinking that we are doing so much satsanga. Die Leute denken nicht darüber nach, obwohl sie so oft in Gemeinschaft von Sadhus sind, sie aber nicht wirklich Fortschritt machen. Wenn du wirklich in Satsanga bist, nachher muss hundertprozentiger Benefit auch da sein für dich. Also du musst Erfolg haben. In alle Schriften ist es erklärt. Narad Bhakti Sutta, Sandila Bhakti Sutta. Wenn man die Sachen durchliest, dann versteht man das, wie machtvoll Sadhusanga auch ist. Gestern hat er den Vers besprochen. So, dass er ihm so viele Personen aufzählt, die was durch Sadhusanga Krishna Prema erreicht haben. Auch im Bhakti Narad Sutra ist beschrieben, also das sind verschiedene Formen, wie in der Mathematik, dort ist beschrieben, im Narad Bhakti Sutra, Mahatsangastu. Über das jetzt zu sprechen, hat er nicht genügend Zeit, aber be careful. Mahatsanga is so rare, so rare, so rare. So Mahatsanga, Sadhusanga ist ganz, ganz selten. Almost impossible to get. So schwierig, dass man wirklich das bekommt. Wenn man das Zufall zu dem kommt, nachher wird man definitiv ein Resultat erreichen. Satchidananda Srila Bhaktivinoda Thakur sagt, nachdem so viele Dörfer, Städte durchreist hat, ganz, ganz selten ist es, dass du einen wirklichen reinen Sadhu triffst, der was kein selbst Eigeninteresse hat. Und auch dann, wenn du so einer Person begegnet bist, dann stellt sich auch die Frage, ob du denn seinen Charakter verstehst oder nicht. Heutzutage bedeutet das Sadhu, dass er mit dem Auto kommt und dass er dort mit dem Flugzeug in andere Länder fliegt und viel Geld auf der Seite hat. Oh, das ist ein wirklicher Sadhu. Gaur Kishore Das Babaji Maharaj, der was lange in der Hütte lebt, das ist für die meisten kein Sadhu. So, die haben kein Konzept, was wirklich ein Sadhu ist. Babaji Maharaj versucht immer und immer wieder uns das Guru Tattva beizubringen. So, das Wichtigste ist, die Heike da verteilen, speziell von Guru Tattva. Wenn dein Guru Darshan und Vaishnav Darshan wirklich in Ordnung ist, nachher kannst du weiterkommen.
nachher. There are many all over the world. Aber wenn da ein You will have to Fehler am circulate Anfang da ist, all over the nachher world, ist auch ein Fehler am all over the Ende. world, you will have to circulate this Guru Tattva, Vaishnava Tattva. So auf der ganzen Welt muss Guru Tattva erklärt werden. Wenn du Bhaktivinoda Thakur und Srila Bhaktisiddhanta zufriedenstellen willst, nachher verbreit Guru Tattva. Du musst nicht momentan über Raganuga Bhajan sprechen und so weiter, sondern gib einfach Guru Tattva weiter. Nachher, wenn das am Anfang stimmt, nachher sind die weiteren Schritte werden auch Früchte tragen. Auch zur Zeit von Prabhupada waren so viele, die was Prabhupada schlussendlich dann sogar verlassen haben. Und die sind zum anderen Guru gegangen. So Bada Jiva ist in der Tatasta-Position. Also sie kann sich auf die Seite lehnen oder auf die Seite lehnen. This is present bhajan status. So, die hat immer die Wahl. Sie kann immer wählen. Mahasangastu durlabho agammo amadhasya. Mahapurush, a rare personality, Sadhu was a Guru Vaishnava pure. It's very rare, this kind of sangha. Bhaktivinoda was So wirkliche reine Vaishnavas sind ganz, ganz selten. Auch wenn du so viele Länder bereist und Dörfer und so weiter. Aber reine Sadhus ist wirklich was ganz Seltenes. Amok means without any fear. Amok means Amok in a minute bedeutet, you can get result. There dass is du no sofort question, no ein Resultat doubt, erreichen wirst. Erfolg no haben doubt, wirst. nothing. Q, why? Q, why? Because Bhagavan and his pure devotee, Bhagavan und seine reinen Devotees, die sind nicht verschieden voneinander. devotee, Bhagavan, Bhagavad Tattva is all together. Dhamma, Nama, Nam, Parapharnalia, all together is Bhagavad Tattva. Das ist alles, zählt alles unter Bhagavad Tattva. Bhagavad Tattva bedeutet nicht Bhagavan alleine, sondern alles zusammen. Mit den Devotees mit inbegriffen. Formula, very nice formula, and going to indicate us. Narada Muni gibt auch, Tasmin sag auch ein Veda Vers. Abhava. If you know Sanskrit little bit, you can understand. Tasmin, I mean Bhagavan and his devotee. So Bhagavan und seine Devotees, die sind nicht verschieden voneinander. Nandivaya said, out of love, Bhagavan like to. So aus Liebe heraus. Tasmin tajjani bheda bhavat. There is no difference. Tasmin tajjani bheda bhavat. Another formula I can say, Naraji Maharaj going to confirm. Tadeva Sadhatam, two times. Prabhupada also speaking in his advice. Prabhupada gibt uns auch den Ratschlag und Narada sagt auch, What is this man? Tadeva Sadhatam. What do you mean? What do you mean? Tadeva Sadhatam, Tadeva Sadhatam. Eva Sadhatam. Was meint er denn? Was bedeutet es? I cannot understand. How you can understand? Naraji Maharaj going to give advice today. Naraji Maharaj, der gibt den Ratschlag. Advice to us. Well, Er sagt this zu kind of uns, sadhusanga you must do, you must do, you must do, you Sadhusanga, must do. bleib in Tadeva Sadhusanga. Sadhatam. You Bleib must in serve it. Sadhusanga. Du musst den Sadhus You dienen. must serve it. Tadeva Sadhatam. That is called actual Vaishnava. If you can stay with Guru Vaishnava, you So, can wenn du die become Möglichkeit hast, mit Guru und Vaishnava zusammen zu sein, nachher hast du die Möglichkeit, Harikatha zu hören, Kirtan, Mahaprasadam und so weiter. Gradation of prasadam. Foolish people they don't understand. Sridhar Maharaj schreibt über die Stufen von Prasadam. Speaking, the source from where So Mahaprasad die comes. Quelle, von wo Mahaprasadam kommt, wer organisiert es? If the prasadam is arranged by Srila Bhakti Ist das Prasadam, wenn das von Kosnacharya, Bhakti Pramod Puri Goswami, Bhakti Rakshakshira Goswami, dann seid ihr sicher, dass das Prasadam ist. Und nachher gibt es andere Stufen, wie Madhyam, Adhikar und Kanishta Adhikar. degree according So, your kripa can vary.
Nach den verschiedenen Stufen before this thing. hat das Prasadam Also Kraft. I already gave answer about Mahaprasadam. So many questions Auch coming. Babaji Maharaj hat über They also now Mahaprasadam giving schon me more gesprochen. way to get more facility. I'm very happy. I'm very happy. Let them go away. I'm less interested. If their luck is good, they can hear, otherwise they can go to hell or anywhere they like. Tadeva Shadvatam. By this word, Naraji Maharaj wanted to confirm that Sadhu Sangha is a must. Sadhu Sangha is a must. You must do Sadhu Sangha, Sadhu Seva. So Sadhu Sangha und Sadhu Seva Sanam Satam Prasanga Mama Virya Samgita Pavanti Ritkarna Rasayana Kata Tatyoshana Dashva Pavarga Shadhyarati Bhakti. Shatyaradha Bhaktiranu Kramishati. Without a pure sadhu, So nobody ohne can inform you, einen wahren Sadhu kann da wirklich eine reine Information geben, weil jeder hat ein gewisses Selbstinteresse. Mach Hauch von Selbstinteresse muss da sein. Vielleicht sagen Leute, oh, ich habe kein Selbstinteresse, aber schlussendlich ist immer Selbstinteresse versteckt. So you will have to stay, you will have to hear, Prabhupada speaking, you have to attend. Prabhupada sagt, bleib in der Gemeinschaft von einem reinen Sadhu, der ist wirklich frei von all dem Selbstinteresse. Dann kannst du verstehen, was Rasa Lila und die Gopi Gita, was dort besprochen wird. Try to understand, I was speaking, those who are pure devotee, I already told yesterday, you can remember, all Paramahansa Dharma, all Paramahansa Dharma, Paramahansa Dharma, from the source, es kommt alles von den Lotusfüßen von Krishna. the source of all Paramahansa Dharma, resting unto the lotus feet of Krishna, whereas you are going to blame. Alle Paramahamsas halten sich an Krishnas Lotusfüße auf, bei Krishnas Lotusfüßen. Gestern hat er über das gesprochen, dass sogar die Paramahamsas, die waren frei von Karma, von Lust, sowas, geschweige denn Krishna. Zu dem Punkt muss man verstehen. Und diejenigen, die was dem Paramahamsa Dharma folgen, reinen Guru und Vaishnavas, wenn die was nie gestört werden können von materieller Lust, so wie kann dann der Paramahamsa von allen Paramahamsas nicht gestört werden von den Gopikas? So, die meisten Leute haben da ein falsches Konzept. Die denken sich, Gopis sind schöne Frauen, die was tanzen. Bhakti Pramod Puri Goswami hat gesagt, oh, und die Leute denken sich, das ist ein Bollywood-Tanz oder ein Tanz in einem Nachtclub. So, das ist alles ein falsches Konzept. Diejenigen, die was solche Gurus folgen, auch deren Schüler werden in die Hölle gehen. Das ist alles in den Schriften beschrieben. Diejenigen, was Leute in die Irre leiten im Namen von Bhajan, die gehen auch zur Hölle. Together with a follower. Today, at present, ism, defined kind of ism. Es gibt verschiedene But in Bhajan, there should not be Isms, aber im Bhajan soll es das nicht geben. Isms. If I take some Siddhanta, it is Siddhanta. It is not ism. Ism means, Siddhanta ist Siddhanta und ism means there can be some opposition. This ism, if I going to establish communism, zum Beispiel sagt Kommunismus, dann kann Kapitalismus kommen und es findet der Streit statt.
Andere sagen, Kommunismus ist das Richtige, andere sagen, Kapitalismus ist das Richtige. So fängt ein Streit an. Aber Siddhanta ist nicht so in vedischen Schriften. Einmal ein Siddhanta, das was gesprochen ist, das ist für immer. So, das kann man nicht vermischen. Einmal ein Siddhanta gesprochen, dann bleibt das Siddhanta auch so bestehen. Das kann man nicht verändern. Das ist die Aussage von Bhagavan selber. So, Siddhanta bedeutet, was Bhagavan Sri Krishna selber, wo er selber seinen Stempel raufgibt und sagt. Wenn Bhakti fehlt, nachher kann man auch kein Harikatha sprechen. Diejenigen, die als Falschheit im Herzen haben, nachher ist es ihnen auch nicht möglich, Harikatha zu sprechen. Und das Siddhanta wird nicht erscheinen auf der Zunge und im Herzen. Siddhanta kommt von der spirituellen Welt und Ism kommt von der materiellen Welt. Siddhanta kommt nur von dem Lotusmund von reine Guru und Vaishnava. Siddhanta und Seva ist dasselbe. Wenn du Siddhanta in angewendeter Form siehst, dann nennt sich das Seva. Wenn du philosophisch verstehst, das ist Seva, dann ist das Siddhanta. Die Zufriedenheit oder die volle Zufriedenheit von Bhagavan kann dann kommen. So, er hat uns schon mehrmals gesagt, dass die Quelle von alle Paramahams ist. Und es ist ja die Lotusfüße von Krishna. Gestern hat er auch darüber gesprochen, dass Parikshit Maharaj, wenn Parikshit Maharaj nicht wirklich Zweifel aufkommen würden, so Parikshit Maharaj hat die Fragen gestellt, um eben uns eine Möglichkeit zu geben oder das zu sichern, das Gespräch zu sichern. Sonst hätte das Gespräch gar nicht stattgefunden. Parikshit Maharaj ist schon Mahabhagavata, ganz ein großer Devotee, der das Darshan von Bhagavan im Mutterleib schon bekommen hat. We can try to take darshan of lotus feet of Bhagavan after taking bath. But Sukadeva, Parikshit Maharaj already is sure, already got the chance to see. Sukadeva Goswami hat im Mutterleib schon Bhagavan sehen können. So wie kann man sagen, dass Parikshit Maharaj materiell ist? Parikshit Maharaj ist ein Mahabhagavata. Aber doch hat er die Frage gestellt für uns. Wenn Parikshit Maharaj nicht die Frage stellen würde, dann wäre es uns niemals möglich gewesen, so detaillierte Auskunft zu bekommen, was Bhakti ist, was Prema ist, was Rasa ist. So we have no scope. So Parikshit Maharaj putting question. Atmakam Jadipati Kritavan Vaiyugupsitam. Surely Krishna is the Supreme Lord. So, Parikshit Maharaj fragt, oh Krishna, der muss einen Fehler gemacht haben. Warum handelt er so? Er ist die Personifizierung von Dharma. Warum handelt er so? So, das ist ja etwas Schmutziges in der Welt. Es gibt so viele, oder in der materiellen Welt ist es nicht angenommen, wenn das so, wenn körperliche Liebe austauscht wird untereinander mit mehreren Frauen oder Männern, dann ist das ganz widerwärtig in der materiellen Welt.
Sogar mental ist es verboten, über das Rasalila zu denken, sowas zu sprechen, über physische Gemeinschaft im Rasalila, das ist ganz gefährlich. Sogar mental ist es verboten. He has done some mistake. Oh, so dirty thing he has done. Then Sukadeva Goswami going to prove not at all dirty thing. So Sukadev Goswami gibt aber dann zur Antwort und erklärt, was die wirkliche Tatsache ist, dass das im Endeffekt ganz rein, sogar die Zunge sogar kann das nicht aussprechen. Gestern wollte er uns erklären, was Krishna spricht, was Krishna macht, da gibt es keinen Unterschied. And what Krishna doing, you can discover some disparity, but theoretically, but practically, in a scientific way, I can prove. Er kann es ganz wissenschaftlich sagen, dass in Krishnas Rasa Lila, da ist kein Selbstinteresse dabei. It is not his self-interest, he is bound to do. So. It is his commitment. Je yathaman prapadante tan sativa vajamyaham. It is not material love. So, das hat nichts mit materieller Liebe zu tun. So, Leute, die was über Gopi Gita schreiben, Sanatana Goswami selber sagt, wir können nichts verstehen von der Rasalila. Krishna kann die Stimmung von den Gopikas verstehen und die Gopikas können die Stimmung von Krishna verstehen. Was sie sprechen, was sie machen, was sie tun. Wir wissen nichts, sagt Sanatana Goswami. Er sagt, er entschuldigt sich bei den Gopikas, so dass die vielleicht aus ihrer Barmherzigkeit heraus ihnen die Bedeutung von Gopi Gita erklären. Deren Liebe ist so kompliziert, warum Krishna das macht, warum die Gopikas, Lalita, Vishakha und so weiter so handeln, so das ist nichts zum Scherzen. So, das ist nichts zum Predigen in der ganzen Welt. So anyway, Atmakam Yodivatihi Kritavana Vijugupsitam. Krishna surely has come. Yesterday I wanted to establish what Krishna doing. So gestern wollte er uns sagen, dass wenn Krishna Vashtaharan Lila macht, er hat schon 2 Jahre davor hat er schon über Vashtaharan Lila gesprochen. So das ist auch ganz eine wissenschaftliche Diskussion, da wirst du kein Karma vorfinden. Nachdem er Vashtaharan Lila gehört hast, dann kannst du sagen, oh wow, ja so schmutzig, ich habe auf die Art und Weise gedacht, ich habe das nicht verstanden, dass das Vashtaharan Lila ist. You are misguided. All the way you are misguided. All the way you are misguided. All the way you are misguided. So, die meisten sind wirklich komplett auf dem Abweg und haben kein Verständnis von reiner Praxis, von reiner Vaishnava-Praxis, was nur durch die Hilfe möglich ist von Bhaktivinoda Thakur, von Bhaktisiddhanta Saraswati Bhagavad, Keshav Goswami, Bhakti Pramod Puri Goswami. Die machen niemals einen Kompromiss mit den negativen Dingen. They are not going to make any compromise with negative world. Even Srila Bhaktivinoda Puri Goswami Srila Bhaktivinoda und Srila Bhakti Pramod Puri Goswami sagt von Rashinga, der das auch sein Körper schon aufgemacht, dass heutzutage extreme Gefahr herrscht. In unserer eigenen Sampradaya haben sich so Sahajyas eingeschlichen. Und die können das ganze System von Raganuga Bhajan zerstören. And speaking this way. So I wanted to establish yesterday, if Krishna doing Rasa Lila, so er wollte uns gestern sagen, Krishna Rasa Lila macht. You have to understand the gravity, the inner meaning. Why Krishna doing? Krishna is Aptakam. Krishna ist Aptakam, selbstzufrieden. Materielle Leute, die brauchen Hilfe von außen, von materiellen Objekten.
material object. Die Leute sind immer angewiesen auf materielle Objekte in Form von Frau oder You need Mann not und so. supply any outside object so that they can enjoy. Try to understand. You think you are getting enjoyment by Paramanda Rasagulla, sweet ball, and you enjoying taking so many things and enjoying your association with women, devotees and this that. Many times I told. You are seeing sister. Ultimately, I think she is your wife, not sister. But you are. So wenn einer jetzt sagt zum Beispiel, oh, das ist meine Gottschwester, oder schlussendlich kann es dann eine Frau werden. Oh, Mataji, oder am schlussendlich findet man heraus, dass es der Frau wird dann schlussendlich. So, material people, they need some supply of objects. Materielle Leute, die brauchen immer Hilfe von außen. Rich people. Reiche Leute. Rich people, they cannot count their money. So amount of money. They are not going to use for Geld zählen, die haben so viel Geld. Aber die verwenden das nicht für das Predigen von Bhagavan. That devotee going to sleep this way without geben das Geld aus. Then they make all problems so that they can afford. This is a demonic machen Probleme damit. So, das ist ein dämonischer Charakter. Our Gaudiya society one and a single. Unsere Gaudiya-Gesellschaft ist all Gaudiya community was to be one. Die Gaudiya-Gesellschaft muss unter dem Schirm von Bhaktivinoda Thakur sein und Srila Bhaktisiddhanta Thakur. Ein separates Interesse ist nicht möglich. You think I am your enemy, and you think I am making one separate group, but I am not making a group. So Babaji Maharaj sagt, dass er selber kein Guru macht. Er sagt in seiner Gruppe, sein Bhaktivinoda Thakur und Saraswati Thakur macht keine eigene Gruppe. Wenn wir ihn alle aufgeben wollen, okay, dann sollen wir das machen. Dann geht es irgendwo anders hin. Er hat nichts dagegen. So, er freut sich dann nur, wenn dieser Müll beseitigt worden ist. So sei das sicher, dass materielle Leute, die was hin und her reisen, mit einer Stimmung des Vergnügens, die suchen überall nur nach Vergnügen. Okay, das können sie machen, aber das ist nicht der Fall mit Paramahamsa, Guru und Vaishnava. Und auch nicht der Fall mit Bhagavan Sri Krishna, der was Atmaram ist. Only Bhagavan is playing, doing this Leela. Bhagavan declared. So Bhagavan führt das Lila aus, die Devotees, die Gottgeweihten zufriedenzustellen. Es ist nicht für sein persönliches Interesse. Er macht das ganze Lila nur aus dem Grund, um seine Gottgeweihten zu erfreuen. Manusha Sarir, the human body, you can see Krishna is material man. You can think. But Bhagavan speaking, and Sukadeva Goswami speaking, that Bhagavan coming here in this material world is Satchidanandamaya Vigraha. Bhagavan ist Satchidananda Vigraha. This sloka, we know. Bhagavan coming in the material world by the help of Yogamaya Samapritam. So, Bhagavan selber kommt in die Welt durch Yogamayas Kraft. Auch wenn Gauranga Mahaprabhu auch, wenn er in Navadvip hin und her wandert, dann können viele nicht verstehen durch die Kraft von Yogamaya, dass er Bhagavan selber ist. So that they can get some benefit, and those for common people also, they can get the privilege to discuss and analytically understand the Vedas, and they can get inspiration to do the bhajan of Supreme Lord Bhagavan. Oh, so merciful. So Bhagavan Sri Krishna ist so barmherzig, so barmherzig. Bhajate tadrishitira jasrutta tatpara bhave.
Bhajate tadrishi kira jasutta tatpara bhavet. Bhavet means vidilingo. Vidilingo, affirmative. If you are not going to get any inspiration, you are busy with asasanga, then you So can diejenigen, was beschäftigt sein mit Asatsanga, Otherwise you will have to get punishment. die werden bestraft werden dafür. Guru Maharaj hat das erklärt. Baba, it is written affirmative. Oh. Affirmative. Bhagavan is this kind of lila. Just you will have to hear from a pure devotee. So das Lila muss man hören von einem reinen Devot, das krass selbst hinterlassen. Nachher hat man 100%iger Erfolg. Aber wenn man beschäftigt ist mit Asatsanga, nachher hat man nicht wirklich ein grünes Signal. Und man wird eher bestraft. It's a must. If not, then otherwise you have to give punishment. Now I like to point you out, Jetzt, because you are intelligent, you think. At least everybody thinking I am intelligent. jeder denkt sich, I er ist also consider that intelligent. you are intelligent than me. I am the only foolish one I know, foolish personality in the Er world. sagt, er ist der einzige Dumme in der Welt. You are clever, very Und alle clever. anderen sind clever. But Bhaktivinoda was speaking, Aber everybody Bhaktivinoda thinks they are Thakur intelligent. sagt, jeder denkt, dass er We intelligent also confess, they are intelligent. But intelligent according to their own ist. Aber estimation. intelligent nach der eigenen Not according Berechnung. to the estimation Nicht of nach der Krishna. Berechnung von Krishna. They are all intelligent, I know. Okay, alle sind They are intelligent. intelligent Aber according to nach their ihrer, own estimation. ihrer They are eigenen not Berechnung. intelligent according to the estimation Und nicht nach der of Berechnung von Bhagavan, Chaitanya Mahaprabhu, Chaitanya Krishna. Mahaprabhu oder Krishna. Otherwise, Bhagavan Krishna, why is speaking in the Srimad Bhagavatam? Deswegen sagst du, Esha Buddhimatam Manisha Cha Manishamam Yatsatyam Videna Nardena Apridam Bhagavan Videna. speaking So Bhagavan Sri Krishna sagt im Srimad Bhagavatam Srimad Bhagavan Mahapuran im 11. Kanto It is zum not Uddhav. Uddhav Sangha, it is the teachings. The teachings of Krishna. Krishna giving teachings to Uddhav. So das Until seien the final die Lehren advice zu of Krishna before leaving this world. Uddhav, Material world. bevor er die materielle Welt verlässt. So, bhajate tadrisi kira jasutta tatpara bhavet. Everybody thinking I am intelligent, but practically we think they are foolish, number one. They think we are intelligent. Well, they are intelligent, but Prabhupada, Bhaktivinoda was speaking, they are intelligent according to their own estimation. So jeder ist but surely intelligent they are nach seiner not eigenen intelligent Berechnung, according to aber the nicht nach der estimation of Berechnung von Krishna, Bhagavan. Bhagavan. Otherwise, why Bhagavan speaking? Otherwise, why Bhagavan speaking in Srimad Ich wünschte, Bhagavatam? warum würde er das sagen im 11. Kanto? Esha Buddhimatam Buddhi Manisha Cha Manishanam Yatsatyam Andritena Neha Martena Apreda With this unstable body, So mit dem with this unstable body, unstetigen, instabilen Körper also unstable. und der instabilen Situation. Wir wollen einen Plan machen, oh, in 5 Jahren machen wir das und nachher macht man einen nächsten Plan für die 5 Jahre. Aber schlussendlich wird es nicht vorkommen, weil alles unstabil ist. Und You make one absolute program. so besser mache absolutes Programm und höre absolute Harikata Tag und Only Nacht. try to earn some money to support So your versuch nur ein bisschen Geld zu verdienen, um dein Leben zu leben und die ganze Zeit mach weiter und hör Harikata. with some positive note that I am doing, I am bound to do it to support my living. But to do from heart, you should have connection with Guru Vaishnava Bhagavan. Im Herzen soll man eine Verbindung haben mit Guru und Vaishnava für 24 Stunden. Nicht, dass man die Verbindung aufgibt, wenn man dann am Abend schlafen geht, sondern die Verbindung muss für 24 Stunden vorhanden sein. Follow what I say. All the time you have to get in connection with Guru Vaishnava Bhagavan. Not even fraction of a second. Who can say when I can die? Austausch mit Guru und Who can Vaishnava. say when I can? Maybe that fraction of second I'm going to Wer weiß, wann man neglect stirbt? my Sogar in der body. Sekunde, wo man das Bhajan aufgibt, wer weiß, ob man da das Leben verlässt. So, I like to point out one very important So, thing. er will was Wichtiges That sagen. Sukadeva Goswami taking birth Sukadev Goswami, not like ordinary man. der ist nicht, Should not like ordinary er hat baby. keine herkömmliche Geburt Sukadeva gehabt. Goswami taking birth Sukadev Goswami after 16 years. ist Sukadeva Goswami listened to geboren worden nach 16 Jahren. Er hat kein Interesse gehabt, in die materielle Welt zu kommen.
Sukadev Goswami, erst wo Bhagavan gefragt hat, oh, jetzt musst du rauskommen, aber er hat gesagt, nein, weil Maya wird ihn berühren. So, dann hat Bhagavan die Segen gegeben und sagt, nein, Maya kann da keine Probleme machen, so, jetzt kann ich rauskommen und nachher kommt er raus. Bhagavan going to promise him that Maya cannot touch anybody, it is impossible. But I promise you, for a fraction of a second, Maya can touch and Maya can go ahead. In this material world, it is a rule. So in der materiellen Welt ist es die Regel, dass jeder, was dort geboren wird, muss jeder von einem Bruchteil von einer Sekunde berührt werden von Maya. Das ist die Regel. Shukadev Goswami taking birth and speaking very nicely. Bhagavan Sridhar was speaking, oh, so nice speaking, like a parrot. So, Vyasdev Maharaj, you can keep the name of your son is Sukha. Is very sweet. Nenn doch deinen Sohn Sukha. Er ist wie ein Papagei, Sukha. Und so hat Sukadev den Namen bekommen von Krishna. So von Geburt an ist Sukadev Goswami schon Paramahamsa. Da kann man sich 100%ig sicher sein. Der hat kein Interesse in der materiellen Welt. Der fragt nach gar nichts. Nicht einmal was Prasadam oder Milch oder was zum Essen. Okay, wenn er manchmal Milch bekommt, machen okay, manchmal nicht. Er ist trotzdem immer glücklich. Mit der Puribhat genauso. Also durch das Glückseligkeit, das er fährt, durch das Chanten von Heiligen Namen, das braucht er nichts anderes. Er fragt nicht nach Prasadam oder irgendwas. Then, by chance, some Brajavasis, they are going to take and offer to Bhagavan and drink. This is their Paramahamsa status. Now my question in front of you. So, jetzt ist die Frage von Sukadev Goswami von Geburt an Paramahamsa ist. Und wie kann man sich das erhalten, dass der hohe Paramahamsa Bhagavatam also you know Srimad Bhagavatam Purana Tilakam Jat Vaishnavanam Dhanam. It is the only property of der Srimad Bhagavatam ist wirklich der einzige Besitz von der reinen Devotees von Paramahamsa. My property, because he like to make property by the help of Bhagavatam. Und viele Sannyasis nutzen das auch falsch, zum Beispiel versuchen mit Srimad Bhagavatam Geld zu machen. Das sind Geschäftsleute im Endeffekt. In den Schriften steht beschrieben, der was das Srimad Bhagavatam verwenden für ihr persönliches Interesse, so zu 100%, wenn sie in die Hölle gehen. So, das ist beschrieben. Srimad Bhagavatam Puranam Tilakam. So, das ist der Besitz von den Paramahamsas, von den ganz großen Seelen. They are Paramahamsas, they have no jealousy, no fighting, nothing. And how you can explain that Sukadev Goswami, who is by birth to his Paramahamsa, so wie kann man jetzt sagen, dass Sukadev Goswami, was von Geburt an der Paramahamsa ist, dass Sukadev Goswami jetzt irgendwelche schmutzigen Dinge diskutiert mit den Munis und Rishis, wo er schon von Geburt an der Paramahamsa ist. Then how you can expect kein Interesse in der materiellen Welt. We can discuss some dirty lila, very naked lila of Krishna in front of Parikshit Maharaj, who is also Mahabhagavad. This question
You should think over and again inside of after my So speech über is das over. muss man You immer can und think immer over and wieder again. nachdenken. One by one, I am going to give some argument. One Siddhartha Vichar, you can tally with your mind. Really so. I like to discuss about Gopi Gita, So, er will über die Gopi Gita but sprechen, I beg for pardon. aber er sagt auch, er entschuldigt sich aus, dass es ihm unmöglich ist, das zu besprechen. Er sagt, er ist unter der Führung von Sanatana Goswami. Er will nur wirklich Barmherzigkeit bekommen von Guru Varga, Vinayani Manjari, Kamala Manjari. So, er betet zu denen, das sind die Gopikas. That's why I have some positive, hope. Das ist, warum man positive Hoffnung hat. Somehow, by their mercy, if I Dass er can irgendwie understand bei deren something, Barmherzigkeit was verstehen kann. think that I'm going to discuss this Gopi Gita. So ist nicht so, dass er die Gopi Gita diskutiert heraus aus einem falschen Ego. In 10th canto, before Rasi, Im 10. Kanto, in 10th canto, before starting Rasa Lila, bevor das Rasa Lila anfängt, Badarayani Vacha, Bhadranayani Uvacha, and Sukdev Goswami speaking. Sukadev Goswami sagt, zu wem? But Maharaj in front of Parikshit Maharaj, and there was Spricht zum Parikshit 88,000 Maharaj und dort rishis sind everywhere. 88.000 Rishis anwesend gewesen. So how you can expect that this Sukdev Goswami, who is by birth Paramahansa, So wie kannst du jetzt sagen, dass derjenige, der Sukadev Goswami, was der Paramahamsa von Geburt an, der was vor 88.000 Rishis spricht, und vor Parikshit Maharaj, was selber Paramahamsa ist, dass er da irgendwas Schmutziges So this is the main question. bespricht. Now first of all I like to Was discuss, soll man nachdenken? not discuss actually, I like to point out. Tomorrow I can discuss, today time cannot permit, I think so. Still I can try. In the beginning of this Rasa Lila, So in dem Beginn von dem Kanto von Rasa Lila, der erste Vers, I like to draw your attention. I like to draw your attention to the first er will sloka. unsere Aufmerksamkeit bringen auf den ersten Vers von Rasa Lila. Bhadrayani Uvacha. Bhagavanopi taratrihi saradat pulla mallikaha bhikshorantu manaschakre yogamayam upasrita. Try to understand. Bhagavan O.P. Bhagavan Even O.P. Bhagavan. Auch Bhagavan. Bhagavan O.P. Ta ratrihi saradat pulla mallikaha Bhiksho rantum manas chakre yoga maya mupasrita. For each and every word, I like to draw your attention to each and every word. Dort in dem Vers ist jetzt jedes Wort wichtig. Shri Sukadev Goswami. Gesprochen von Sukadev Goswami. Badrayani Vacha. Bhadrayani Uvacha. Bhagavan O.P. Taratrati Sharadutfala Mallika. Bhiksho rantum manas Rantam Manascha chakre yoga maya Yogamaya mupasrita. Pashritaha. This sloka has so deep inner meaning, even in Dieser dream. Vers, der hat ganz eine tiefe Bedeutung. Sogar im Traum kann man sich das nicht All vorstellen. Rasa Lila, Das ganze Rasa Lila, die ganze Tiefe, die ganze Schwere ist dort. Die innere Bedeutung ist dort beschrieben von Rasa Lila. Aber wir ignorieren das You are gar so foolish, you will be okay, nothing there. nicht. Okay, da gibt es nicht viel, aber wirklich in dem Anfangsvers ist die ganze Wichtigkeit von Rasa Lila. Resting in this first sloka. But we are so foolish and idiot. Idiot means foolish. Cannot understand. Sukdev Goswami is so clever. Sukdev Goswami started this sloka with Sukadev Bhagavan. Goswami hat angefangen mit dem Wort Bhagavan, nicht mit Sri Krishna. Also das ist ein wichtiger Sukdev Goswami Punkt. could start Sukadev Goswami hätte sagen können, Krishna Taratrihi, not right. Sharadutfala Mallika. Krishna, Aber es hat das Wort Bhagavan but not verwendet. him. Because Parikshit Maharaj, Sukdev Goswami Maharaj, so clever, so intelligent. He is thinking
about the benefit of Weil the eben whole human Parikshit society Maharaj darüber of this nachgedacht hat, über die ganze Somebody Menschheit, dass sie can das eben deserve falsch verstehen the können. right of misunderstanding Krishna, they cannot understand. So Sukadeva Goswami wanted to start with his word Bhagavan. I mean, Sukadeva Goswami wanted to give some impression. First, So Sukadev Goswami hat mit dem Wort angefangen, Bhagavan. Oh man, don't misunderstand. Oh man, Nachdruck don't geben auf das misunderstand your Wort, Nostro. It's dass Bhagavan. eben das wirklich Bhagavan selber ist, der was das Lila Somebody macht. can think, oh, Krishna is not Bhagavan. Jemand kann nicht denken, oh, Krishna ist nicht Bhagavan. Narayan ist Even in Bhagavan. South India today, In Südindien bis heute denken die Leute noch so. Verehren alle Narayan. There is no topics of birth and Und da gibt es auch keine Themen von Geburt und von den ganzen Spielen. So die denken, Narayan ist die höchste Person. Wir verstehen auch nicht die tiefere Bedeutung von der Gita. Janma Karma Chamedi Vyam. Javeti Tattva Takta Deham Punajanmanati Mamleti Sarjuna. Janma karma chame divyam, jo vyakti tattva. Not theoretically. If somebody can feel all the significance of my birth and taking birth, and my karma, why I am doing this and that, people are going to find some fault with me. Janma karma chame divyam. All my taking birth, So all my alle taking Geburt, birth, all my activities, meine even Rasa Leela, Aktivitäten, auch das Rasa-Lila, was der Herr Lila, alles. I'm not going to speak this Leela, that Leela. Sagt nicht Even Bala das Leela, oder das Lila, sondern Balya-Lila, alle Lilas mit inbegriffen. if somebody can misunderstand, can go to So, hell. wenn jemand das That's why missversteht, nachher was very bewegt er sich auch in Richtung Hölle. Even he was so strict that he used to stop his disciple to go through 10th canto. Prabhupada was so clever, Prabhupada war so strikt und so, you know, dass er da wirklich aufpasst hat, dass die Leute eben auch nicht im 10. Kanto, nicht einmal das Balya-Lila hören sollen. Er hat einmal gehört, dass Gurudev Bhakti Pramod Puri Swami hat angefangen im 10. Kanto in der Bhakti Gaudiya Math. Gaudiya Mission is Gaudiya Math all same. That time it was the seva of Guru Maharaj. So, es war der Dienst von Gurudev in Brahmananda Acharya. Er hat über Schriften Bescheid gewusst. Er war Editor. So ganz ein großer Vaishnava. Und Prabhupada hat ihm die Aufgabe gegeben, Bhagavad Gita zu diskutieren. Chaitanya und so weiter. Guru Maharaj hat ihm selber gesagt, eines Tages, vom 1. bis 9. Kanto hat er alles besprochen. Vom Srimad Bhagavatam. Und nachher haben die Devotees sich gewünscht, dass sie das Balya-Lila anfangen zu besprechen. Und das Ganze ist dann zu Prabhupada gekommen. Oh, disciple can do anything, only can give both to me. Our disciple can do anything. We should not be so strict. We are more liberal, idiot, foolish concept. Ein dummes Konzept ist, wenn einer sagt, oh, warum soll man so strikt sein, erlaubt man doch das. Das ist alles auch in den Niti-Shastras erklärt und in den Puranas. Follow what I say. This kind of strictness is a symptom of an authentic Guru. So authentisch zu sein bedeutet auch strikt zu sein. Wenn ein Gurudev sagt, okay, da kann ich ein bisschen Gurudev sagen und mir Hilfe leisten. Und der Guru sagt, okay, du kannst in die westlichen Länder gehen, du kannst
vielleicht dort den und den heiraten, weil sie wissen, wenn sie ihnen das nicht erlauben, dass sie dann nicht bei ihnen bleiben, sondern bleiben nur bei ihnen, indem er ihm solche Umstände anbietet. Aber Prabhupada war nicht so ein Schmeichler, so der war extrem strikt. Und authentisch zu sein bedeutet strikt zu sein. Wenn Gurudev nicht wirklich strikt ist, wer kann dann sprechen? Prabhupada, Srila Bhaktivinoda, die können uns regulieren. Wir wollen kontrolliert werden von Guru und Vaishnava. Das ist unsere hingebungsvolle Dienst. Wir wollen nichts Neues. Traditionally, Guru Parampara, not going to, I like to follow my Guru Parampara, so you can come to me or you can go away from me. I don't bother, I don't care. So Babaji Maharaj macht dich nichts draus, ob man ihm folgt oder nicht. Er ist auf jeden Fall gleich strikt wie Prabhupada. That's why he never wanted to touch the vital chapters of Dasanskara. Only Bhagalila is started. Prabhupada war strikt dort zum Paramananda, weil er eben im 10. Kanto angefangen hat, das Balla-Lila zu diskutieren. Und Guru Maharaj hat sofort aufgehört. Paramananda already started discussing Tanka. How dare to teach us? Not that they are wollte uns lernen. To teach us. One time, Srila Bhakti Vivek Bharati Maharaj. Eines Tages Srila Bhakti Vivek Bharati Maharaj ist auch ein großer Prediger. Der ist sogar älter als wie Prabhupada. Prabhupada hat ihn respektiert und hat ihn ganz gern gehabt. Und eines Tages hat ihm Prabhupada den Auftrag gegeben, dass Bharati Maharaj dort und dort hingehen soll, um Lectures zu geben, um Klassen zu geben. So, Bharati Maharaj ist dann am Nachmittag gekommen in die Bücherei und hat sich ein Buch geholt und ist dann predigen. Und Prabhupada ist dann um 3 Uhr auch in die Bücherei gekommen. Und Prabhupada hat dann den Bibliothekar gefragt, was für ein Buch hat er mitgenommen zum Predigen. Nachher sagt er, der hat das Bhagavatam mitgenommen. Und sagt Prabhupada, unser Thema des Predigens ist die Barmherzigkeit von Gauranga. So unser Weg ist über Gauranga Mahaprabhu. Warum hat er nicht das Chaitanya Bhagavatam mitgenommen? Warum hat er das Srimad Bhagavatam genommen? Guru Maharaj speaking this way, Guru Prabhupada speaking this way, Prabhupada always used to teach us. So, Prabhupada hat immer Unterweisungen gegeben, wie ernsthaft die ganzen Themen sind. Heutzutage ist alles ganz billig. Wenn man sagt, oh, man kann auch Klassen geben zum Bhagavatam. So here, actually, Sukadeva Goswami is so clever. So Sukadeva Goswami ist auch so intelligent. If I start with Krishna, those who have some allergy with Krishna, they can react. They can say, "Oh, Krishna always doing this." So Sukadeva Goswami wanted to start with this comment: "Bhagavano Vitaratri Sarvat Pulya Mallikaha." Vikshorantam manas chakre yoga mayam upasrita. Bhagavan Ohi. I mean, Sukadeva Goswami wanted to warn us, give us warning. Sukadeva Goswami will uns eine Warnung geben. Sukadeva Goswami wanted to give us warning. Be careful. Pass da auf. Du denk besser zuerst nach, wer Bhagavan ist. What is the
definition Was ist die Definition von Bhagavan? Aishvarya Sasamaga Saviryasya Shashya Jnana Vairagya Chaiva Sharaitim Bhavengana. All complete power, all complete fame, all complete beauty, Alle all Opulenzen, volle complete. Complete mean, I already in the starting lecture. Complete means vollendete whatever Opulenzen, amount of wie Reichtum, pratishtha and Kraft, glories you can take away from Krishna. Yashya, Infinity pratishtha can Anerkennung decorate the lotus feet of Krishna. Follow. und so weiter. Kamsa wanted to destroy Krishna. Kamsa wollte Krishna zerstören, Shishupal wollte Krishna zerstören, Destroy Krishna. Ravan wanted to destroy Rava Ramchandra. und so weiter. So what? So what? So what? Try to understand. Any amount of appliances, if you take away, take up from Krishna, infinity, treasure, infinity property, infinity appliances, decorating the lotus feet of Krishna. You can take infinity property. Infinity minus infinity is infinity, infinity plus infinity. With this conception, you must apply this So mit conception. Krishna, Follow what I say. Bhagavan, who is decorated with six Bhagavan, der appliances, ist the complete dekoriert form. mit die sechs Completement Opulenzen. never going to finish. Infinity. So ist unendlich vorhanden in Bhagavan OP. der He is Bhagavan. Bhagavan. Still, he is going to do this Rasa Leela. Er macht das Rasalila. Taratrihi. Those Taratrihi. night times. Because that was not one night. Das war nicht eine Nacht, das war Brahmaratri. Brahmaratri Upavitre. After Brahmaratri gone, when Rasalila was finished, So, wo das Rasalila zu Ende war, so quickly, dort haben sich die Gopikas gedacht, oh, so schnell ist das jetzt umgewesen, ein Bruchteil von einer Sekunde. Try to understand the gravity of this So, Rasalila. versucht wirklich die Tiefe und die Ernsthaftigkeit von dem Thema zu verstehen. This is called background. Und Without was er jetzt background, macht, ist ein Hintergrund, you will Wissen be geben. confusion. Ansonsten ist man wirklich So Bhagavan, Verwirrung. with this Bhagavan, this word, Shukdev Goswami wanted to check us. mit dem Wort Bhagavan wollte uns Sukadev Goswami eine Warnung geben. Unser falsches Konzept. Bhagavan Pitaratrihi Sharada Pullamallika Bhikshorantum Chakre Yogamayam Vasrita. First point, Bhagavan. Second point, Taratri. Mit So, der erste Punkt ist Bhagavan und das zweite ist Tararatri. Cannot dance even for 2 hours. So ein normaler Mensch, der kann nicht tanzen für 2 Stunden. Bakeshwara Pandit, der hat getanzt, ist ein ewiger Geweihter von Gauranga Mahaprabhu. Der hat 72 Stunden getanzt. 72 hours continuously non-stop Ununterbrochen, dancing. ohne Unterbrechung. Even in dream you cannot do anything. You Sogar cannot take prasadam, you cannot wash your plate, you cannot wash your Traum. clothes. You are not going to wash my clothes. Even your body you cannot take care. So much weak you are. And this, Bakeshwar Pandit, he used to dance continuously, non-stop. 72 Bakeshwara hours. Pandit hat No 74 urine, Stunden no getanzt. drinking of water, Er hat nichts no getrunken, prasadam, nichts gegessen, nothing, nicht geschlafen. non-stop. Gar nichts, Even sich in nicht dream, ausgerastet. even in dream, So im Traum kann man sich das gar nicht vorstellen. He cannot, even in dream, he cannot believe, I know. But this is fact. You believe or don't believe. Ob du das glaubst oder nicht, da machen wir uns nicht viel draus und das ist ja nicht interessiert. You can distribute Prabhupada and so you Du can catch kannst another auch Prabhupada. Prabhupada sagen, okay, You have liberty, you can do whatever you like. man hat Freiheit, man kann machen, was man will. So, Bhikshu Rantum Manas Chakre. Viksharantam Manaschakre. Bhagavan took decision. So And Bhagavan here hat sich also entschieden, I can discuss tomorrow, not das today. kann er morgen besprechen, das braucht mehr Zeit. Yoga Maya Upaskata Yoga Maya is Upashita, very vital point.
Bhagavan, when going to do any lila, going to take help of Yogamaya Upasaka, not Mahamaya, so that contamination can be there. Try to understand. Try to rectify your conception. Try to rectify your wrong conception. Manas Chakre, Yogamaya Upasaka. Simply you are going to misunderstand Krishna dancing with Gopikas. Wir missverstehen das, wenn Krishna mit den Gopikas But you tanzt. don't understand who is dancing, how dancing, Und why eben dancing. deswegen muss man You are nachdenken, not interested. wer Oh, Krishna he is dancing. I can also dance in Saturday club, a Sunday club. Foolish idiot. Krishna. Whenever any action by any man is there, you have to go in details. What he is doing, how he is doing, what for, all you will have to. Like I say, Gurudev is taking prasadam. So, Then you can have some conception. Okay, Gurudev taking prasad, rice, jal, sabji. Whereas speaking, Gomata taking something, he is eating. Also, Gurudev eating. And Gomata eating. so das Konzept Eternal von conception is said. He is on. Das- Gomata, she is eating. And Gurudev Kühe essen zum Beispiel, Whereas Gurudev isst an auch. elephant going to take Und wenn du sagst, ja, the Elefant, conception value. so okay, aber When das, the eating of Gurudev, das unterscheidet sich. Das Essen von Gurudev, die nehmen ganz wenig zu sich. Maybe even a boy can take more than that. Sogar ein kleiner Junge isst mehr als wie der. Continuously last, 5 hours, Gurudev hat 6 hours we have seen. den letzten, Gurudev taking only boiled apple der or hat some einen gekochten Apfel hat er zu sich genommen oder Papaya, aber nicht wirklich Reis und so weiter. Sweet rice, something. This is prasadam. Früher hat er ein bisschen süßen Reis gegessen, aber sonst nicht viel. Only by hearing eating, you cannot have fat Also conception. nur wenn du das Wort Essen hörst, kannst du da wirklich ein Konzept dann haben. Oh, eating. Essen, Only was by bedeutet hearing das this jetzt? conception eating, you cannot have any flat conception. You cannot make any confusion. The conception of Gurudev eating, the conception of Gomata eating, Also das Konzept von Gurudev, wenn er isst, das Konzept von Kühe, wenn sie essen, das Konzept von einem Tiger, wenn er isst, oder von einem Elefanten, das ist alles variiert, das ist verschieden. And ant going to take some. Eine Ameise auch, die holt sich auch ein kleines Körnchen von Zucker. So many ant together, they are putting their effort to to pull that piece of, that sweet, sugar particle So viele Ameisen into their schauen, dass sie room, ein paar Körnchen von Zucker in ihren Unterschlupf tragen. They are pulling all together. And after that, they can take the taste of that, sugar particle a long time. Whereas if I give to you, Nachher haben sie die Möglichkeit, dass sie lange leben können mit so einem Zuckerstück. take immediately. Follow and drink water. Whereas Wir nehmen so ein kleines Zuckerstück und es ist sofort weg. So comparative So Zuckerstück wird der Ameise conception. zerschlagen, wenn es auf sie fallen wird. If this relative conception not Und going was to tue stand ich in your heart, you can reconcile. Oh, Krishna dancing. That means same dancing like ball dance. Wenn du das Wort Tanzen hernimmst, dann kannst du dir auch verwirrt sein, dass du denkst, das ist dasselbe wie das Tanzen, wie wir es kennen, im Nachtclub. Going to dance with that chap, his wife going to dance with that chap, it is called civilized society. So heutzutage Also they are going to arrange, their food system. And at present we hear fast fooding. No diet they can take. Like dog and elephant. Immediate, like cattle. And also they arrange that no need of serving man.
So heutzutage ist es möglich. Oder Essen wird verteilt in große Buffets und es braucht keinen Kellner, weil jeder kann wie ein Hund einfach kommen und dort essen. Und so ist keine Vorstellung von Ochista oder irgendwas. Und die denken sich, ja, sie haben so viel Freiheit und so weiter. Wer ist Prabhupada Bhaktisiddhanta? Er ist so strikt. Some acharyas, some devotees, sannyasis speak. At present, Ja, einige Sannyasis sagen, wenn wir heutzutage Prabhupada Bhaktisiddhanta und Bhaktivinoda folgen, dann wird Gaudiya Math nicht wirklich funktionieren. Solche Worte hören, obwohl Gurudev sagt, ohne dass man Bhakti Pramod Puri Goswami und Bhaktisiddhanta und Bhaktivinoda folgt, es ist nicht möglich, die Gaudiya Math zu führen. So, aber Sannyasis sagen, das ladet Schwierigkeiten ein, wenn wir versuchen, Bhaktivinoda zu folgen und Srila Bhaktisiddhanta, das wird besser. Es ist für solche Leute, die sollen nach Hause gehen und heiraten. Gurudev hat immer gesagt, wenn wir nicht Gurudev Bhaktivinoda und Saraswati Thakur folgen, nur durch denen ist es möglich, die Gaudiya Math, dass das funktioniert. Die Prinzipien, der Idealismus, was die aufzeigen, mit dem ist es möglich, die Gaudiya Math zu führen und nicht anders. Ansonsten ist es nur ein Hotel und es ist nichts anderes, wo Leute bezahlt werden oder Dinge werden verkauft und so weiter. Handel wird betrieben, das ist alles ein falsches Konzept. Also, da muss man sich wirklich aufpassen. Should not be flat, should not be, same. So there should be some relative conception that an ant going to eat something, this much. Wenn eine Ameise was isst, dann ist das so und so viel. Wenn ein Tiger was isst, dann ist das so und so viel. Und überall sind verschiedene Konzepte dahinter. Different conception can help us to grow the philosophy. Now when Krishna dancing, by hearing only this word, Krishna dancing with women. So, wenn man jetzt sagt, Krishna tanzt, nachher verwendet man jetzt auch das Wort Tanzen im gleichen Sinn. Aber das hat in dem Fall, wenn es auf Krishna bezogen ist, ganz anderes Konzept und andere Bedeutung, andere Vorstellung. By the help of Yogamaya, Bhagavan going to manifest transcendental of Prakita Satchidananda Vigraha Bhagavan going to express his mood on Leela. Bhagavan took decision to Leela to do this kind of Leela. Narottama Thakur, our previous Guru Varga, Oder das Thakur, unser Guru Varga. Praying, try to understand. Narottama Thakur praying unto the lotus feet Beten zu den Lotusfüßen Narottama Thakur praying unto the lotus feet of Bhagavan. von Bhagavan. You can know the Kirtan, you know the Kirtan, no? So, da gibt es ein Kirtan. Kabe ham bujabo jugala priti. Follow. When I can understand the secrecy of the love affair between Radha and Krishna. So wann ist es mir möglich, die Liebesbeziehung von Radha und Krishna zu verstehen? Why should Narottama Thakur take trouble to write Kirtan? Follow. Where is it? So Narottama Thakur praying from heart. So Narottam Das Thakur betet vom Herzen. Kabe Chara Karuna hoibe, Samsara Vasana more, Kabe Ducha habe. Vishaya Chadiya Kabe Shuddha habe ma, Kabe Hama Heriba Srivana Davanda. So Narottam sagt, hat den Vrindavan noch nicht gesehen. Obwohl dort war, hat sich in Vrindavan aufgehalten, aber er sagt in dem Lied, dass nicht wirklich Vrindavan gesehen hat.
Vrindavan. Where I can stop? Wann wird er das wirkliche Vrindavan sehen? They are so humble, they So, wir are sind so so humble, demütig, so perfect. They are going to ganz teach us. perfekte Seelen, was uns lernen. Physically, if you go to Vrindavan, it is not going to Physikalisch Vrindavan. oder physisch mit dem Körper nach Vrindavan gehst. When you Es touch ist nicht the wirklich Vishnu or Vrindavan. Radha Krishna Prema Vilas, then you can feel something. Das passiert auf einer tieferen Ebene. All die Gebete von Narottam Thakur, Prarthana und Prem Bhakti Chandrika. It is my request to everyone that you must go through Es ist eine Bitte, dass man Prarthana, Prem Bhakti Chandrika und all das sich anschaut und durchliest. Bhaktivinoda Bharati Goswami Maharaj hat die Kirtan alle besprochen. We never expected anyway what to do. They are going to cheat us and go away because they find we are just So, die Vaishnavas, die gehen von der Welt, weil sie herausfinden, dass wir so viel Falschheit in uns haben. Und betrügen sie uns und tricksen uns aus und gehen weg. বিষয় ছাড়িয়া কবে শুদ্ধ হবে মন কবে হাম ফেরাবো শ্রী বৃন্দাবন রূপ সনাতন পদে হইবে আগতি কবে হাম বুঝব যুগল বিরতি when I can understand So, wann wird es mir wirklich möglich sein, die Lehren von Rupa und Goswami zu verstehen und Radha und Krishnas Lilas? Wann wird man Sanatana Goswami und Rupa Goswami barmherzig sein, dass sie die tiefen Geheimnisse verstehen kann, die ganzen Liebesbeziehungen von Radha und Krishna, was nichts mit materieller Lust zu tun hat. So materielle Lust und materielle Konzepte muss man wirklich aus dem Herz werfen. Und dann kann man das besprechen. So, Vikriritam Rajavadu Viridancha Vishnu, it is written, there is a last sloka. First sloka I speak, the last sloka of So, der letzte Vers von Rasa Lila, Panchadhyaya, das 5. Kapitel. And today I can stop. This is the last. To give you a clear conception about the Um uns ein secrets. klares Konzept geben, bespricht jetzt den letzten Vers, Vikridam Rajavadubir. Of the secret Tattva Vigyan. First sloka I started where I recite, you know already, Bhagavano Pitaratrihi Saradot Pullavallikaha Dikshorantum Manas Chakre Yoga Maya Anubhasata. It's gone past. And now I am going to speak the last sloka of Panchadhyaya. What is that? Vikriditam Rajavadubir Javishu Shadhan Vidhan Namanasa Shunavat Bhaktim Bhaktim Parivam Patilabhakamam Vitrogamashaya Achirena Dhira. If you discuss those two slokas, only the Wenn du starting die zwei Verse diskutierst, den Anfang, im Beginn den Vers und am Ende den Vers, oh my God, this is a wrong conception. dann wird all unser falsches Konzept verschwinden von Krishna Lila. Here also, finishing touch. Here also, Shukdev Goswami, a so fine art, is going to touch with his word Vishnu. Again, Shukdev Goswami wanted to rectify your wrong conception. Shukdev Goswami could see. Shukdev Goswami could speak Krishna, no, not speaking. Vishnu and Krishna. Krishna is the word which Im letzten Vers wird Sukadev Goswami das Wort Krishna verwenden können, aber er hat Vishnu gesagt. And Vishnu is considered all pervading Lord. Vishnu ist der höchste Herr, der was Besitzer von allem. So Shukdev Goswami is so clever. So Sukadev Goswami was genau. He is so clever. He wanted to draw our attention. Be careful.
is Vishnu. Is Vishnu try to Sarvo Bhuteshu Vishati iti Vishnu. All corner, all point, everywhere, infinity world, all pervading Lord means Bhagavan is present everywhere, even in the dust particle. So Bhagavan ist überall präsent, auch im Staubpartikel. So das ist das Konzept von Vishnu. Aber Krishna, der ist zum Leben, der ist zum Spielen da. So mit dem kann man nicht das Konzept haben, dass er Gott ist. Der höchste Herr. So dann ist das, der Geschmack vom Rasa Lila kann man nicht rauskosten. Das ist warum im Chaitanya Charitamrita geschrieben steht. Aishwarya. Bhagavan speaking. Bhagavan Krishna speaking. And the conception, Shukadev Goswami, Krishnadas Kaviraj Goswami writing. Krishnadas Goswami, das ist das Konzept in Wirklichkeit von Krishna. Sukadev Goswami zeigt uns, dass Krishna sagen. Wenn das Konzept von der Opulenz vorhanden ist, und unser Herz kontaminiert, dann hat man nicht die Möglichkeit, die große Liebe zu fühlen zu Krishna. A strong binding is Krishna is my Krishna. I can beat Krishna. I can play with Krishna. Who is Krishna? Und das Konzept von der Brajavasis ist, er kann Krishna schlagen, er kann Krishna lieb haben. Er kann Krishna machen, so wie die Kuhhirtenjungen spielen miteinander. Sridham, Sudham, was er da. Und er sagt, wer ist Krishna, wer bist du? Very nice concept. We are a brain can fight. So ein Freund, der kann so sprechen. Er kann auf die Schultern reiten vom Freund. Gurudev hat mir das öfter gesprochen und hat gelacht. So, das ist das Konzept von Krishna Prabhu. Doch keine Philosophie kann uns dann nicht helfen, Eintritt in das Krishna Lila zu bekommen. So, und das müssen wir uns immer erinnern. Von Chaitanya Charitamrita, unser Krishnadas Kaviraj Goswami. If there is a conception of Aishwarya, appearances, then the love affair between me and you, Krishna speaking, become very diluted. Sobald das Konzept von Aishwarya vorhanden ist, nachher verflüssigt sich die Liebe. Like you can put one stick inside water. Du kannst zum Beispiel einen Stock ins Wasser geben und einen Stock in Honig. Es sind verschiedene Kondensationen. So, aber es ist nicht möglich, den Stock in einen Metallblock zu stecken, weil es einfach alles so eine gefestigte Masse ist. Da ist nichts mehr flüssig. So, es ist nicht möglich, dort extern einen Eintritt zu finden. Da gibt es keinen molekularen Freiraum. Aber in Quecksilber, da ist es möglich, dass du das umrühren kannst. Oder Honig oder andere Substanzen. Oder Wasser. Sie haben alle andere Konsistenz. Aber in dem Metallblock, da kannst du nichts mehr, es ist kein molekularischer Freiraum mehr. Und so hat er das Beispiel mit der Liebe von die Brajavasis. Die Liebe ist auch so stark.
Und der andere Liebe Tight relation, so ist mehr strong flüssig. relationship between Krishna ist so and starke, you. feste Then in Liebe. that case, anyhow you can try your best to dilute our relationship, but you can come out failure. Because our relationship is strong relationship, you cannot break. Guru Padma used to speak, those Brajavasis, So Gurudev hat immer gesagt, dass die Brajavasis, mehrmals hat er über das gesprochen, that Brajavasis, those who are Brajavasis, they have their spontaneous love. die Brajavasis, die haben They eine have spontane spontaneous love Liebe relation with Krishna. Guru Padma used to speak from Mit Chaitanya Krishna. Charitamrita. und Gurudev hat den Vers Those verwendet Brajavasis, they have Workshop their von spontaneous Chaitamrita. natural love affair with Krishna. That relationship is so strong. And also Krishna had his strong love for Brajavasis. Genauso hat Krishna ganz starke, tiefe Liebe zu den Brajavasis. Zu den Brajavasis für Krishna und Krishna für die Brajavasis. Das ganze starke Band. Brajavasi Savabhiki Priti Krishna Prati. Brajavasi Savabhiki Priti, natural, quite natural, not artificial. But you want to develop some artificial relationship with me. I like to reject. Guru Padma is revealing Chaitanya Charitamrita that Brajavasi Savabhiki Priti, natural love, spontaneous. Brajavasi Savabhiki Priti Krishnapati, and Krishna also having natural love affair, spontaneous love. It is Eine eternal gegenseitige, relationship. spontane Actually, Liebe if zu you can den discover Gopikas, someday, zu by the Krishna mercy und of Krishna Guru zu den Krishna, Gopikas. someday if you can discover this point, what I am Des speaking eines today, Tages verstehe ich, was er heute bespricht. luckily, by the mercy of Guru Vaishnava, Bei der if you Barmherzigkeit von Guru und discover this point, that you have your eternal relationship with Krishna, but you forget. I have my eternal relationship with Krishna, I forget. You forget. Also wir haben alle unsere ewige Beziehung mit Krishna, wir haben das alles vergessen. But This is install this kind of relationship. Install it, it is already there. Die Beziehung ist schon ewig vorhanden, das ist nichts, was man von heraus bringen muss, sondern es ist natürlich präsent im Herzen, im Bhaktivata. Aber wir müssen es finden. And bring into focus. Then you can enjoy. The day you can realize what is actual bhajan, I promise you, you cannot reach So an dem Tag, wo man If somebody wirklich will kill you, Bhajan you cannot realisieren, kann man Bhajan nicht mehr aufgeben. So Auch wenn man uns loveful ertöten relation with will. Krishna. Unsere liebevolle Beziehung mit Krishna. Endless love of Krishna for us. Unendliche Liebe aus Liebesaustausch findet so statt. Then our Rupanuga Bhajan, Raganuga Bhajan, Gopikita discussion of Vastaralila, Vastaranda, all can come out successful. Be careful. Don't be foolish. Common people speaking something, you are going to lose your track, you are going to follow. So try to remember. So, wir sollen uns an all das erinnern, was heute besprochen worden ist. It's a must. If you have some karma inside your heart, no matter. If you have 50% karma, 50% Aber wenn du Karma in deinem Herzen hast, zu 50%, zu 90%, okay, versucht es zu It is my berichtigen. advice, it is the advice of Shastra, Bhagavatam, you will have to worship Krishna. You have to keep relationship with Aber verehre Krishna, habe Beziehung mit den Vaishnavas, Akama, Sarvakama, Mokshakama, Davrati, Tivrena Bhakti Yogena, Jajita Purusham Param, Panchakapadavasya Kripasa.